Weiter, weiter, weiter. Genau. Okay. Verstehen. Okay, so ist es sonst? Ja. Dann nicht vorbei, dreh dich nach rechts weg und wir gehen wieder hier lang. Kannst du die aufheben? Ja. Ist es jetzt auch egal, ob auf der linken oder rechten Seite ist. Ja? Er ist ja frei. Also frei heißt nicht nur ohne Leine, sondern frei heißt, du hast ihn freigegeben. Er kann schnuppern, pinkeln, Geschäfte erledigen. Das tut aber nicht, ne? Ja, aber nicht, weil er das jetzt unterdrückt, sondern weil der vorher total außer Rand und Band war. Der wusste ja gar nicht, was er zuerst machen sollte. Ja? Der war ja richtig gestresst von allem, von den ganzen Gerüchen. Ja, ich fand das halt immer schwierig in den Hundeschulen. Du kriegst halt ein bisschen was gezeigt und dann draußen im Alltag sollst du es umsetzen und dann kommen Situationen und du weißt, es geht nicht. Ja. Und jetzt guck mal, wie ruhig der jetzt läuft. So, pass auf, jetzt nimmst du ihn mal an die Leine, bleibst einfach ruhig stehen, nimmst ihn an die Leine. Wenn er aufgeregt ist, sag ihm sofort, hör auf damit. Diese zu hohe Aufregung. Wenn er jetzt zieht, wenn er wieder anfängt damit, machst du die Leine ab und sagst, verschwinde und wir gehen in diese Richtung, sobald er zieht. Du kannst nichts krampfhaft bei dir halten wollen, was eigentlich überall anders hin will. Hm. Ja? Das stresst dann, ne? Es geht nicht. Okay.
Gehst noch ein Stück weiter. Dann drehst du dich nach rechts und gehst auf der gleichen Spur wieder zurück. Genau. Geh ganz rechts, geh noch weiter. Genau. Ja, um deinem Hund wirklich zu signalisieren, größtmöglicher Abstand. Soll er jetzt links oder rechts laufen? Wo läuft er eigentlich? Links. Dann lass mal. Einfach weiter. Hey. Tom? Mensch, komm. Da ist mal super, dass wir uns behalten haben, dass wir den Gesicht haben. Diesen Stress und dann heißt es, boah, der ist aber aufmerksam. Ist ja immer bei ihm. Ne? Ja. Der liebt dich so, dass er nicht. Quatsch. Ich weiß es doch immer. Der weicht ja nicht von der Seite. Er will doch nur zu dir. Ja, ja. Er will doch nur zu dir.